Kroosel rum in der Schirke, Pämmernplatz, Weg ist gesperrt, ist gesperrt. I live where I'm from, I love where I'm from, Sonne und Beton! Alles wie immer, ja? Die Gruppe Stadt steht noch. Und schöner ist auch nicht geworden. Aber wenigstens Sommer. Jetzt nicht mehr, wenn du Beton, sondern Sonne und Beton, ja? Dings, Marco, warte, dass du Frankchen mal dein Geld hättest. Boah, keine Scheiße, ja? Na guck mal, du Flüchtling, wo ist mein Zehner? Okay, ganze Wand auf, ein Ofen, ja, was lustiger und kein Zuhause? Marco, du schuldest mir 10 Euro. Man, Digga! Sag mal ruhig da oben, Mann! Mach mal unten! Sag mal Hallo! Lach nicht schlässlich. Lass ihn doch lachen. Das ist so wie Cem, der hat nur Bye-bye im Kopf. Sag Cem! Cem! Wie heißt er hier drauf? Deniz, Bruder, Deniz! Fick ich diese Deniz, mit Deniz, Alter. Hat er meinen Kopf gefickt damit jeden Tag, Deniz, Deniz, hier, Deniz, da. Ich hab noch einmal gesagt, Deniz, ich fick dein Leben mit keinem Wasser. Wer ist das? Marek! Wir haben 80.000, aus dem Scheißautomaten rausgeholt. Ist gut, gleich zurück, oder? Bis gleich. Warte, was geht, alles klar? Wie geht's deine Hand? Das Kind schnell platzieren! Entfernen Sie das Fahrzeug bitte! Ey! Einer nach dem anderen kommt jetzt vom Dach runter! Weißt du, zufällig so, wo man was verkaufen kann? Wie verarschen, was verkaufen? Zu dumm? Ich bin seit vier Jahren auf dieser Scheißschule! Nein! Kannst du doch nicht rein! Alles klar, Jungs? Was wollen wir machen? Klingt da noch ne Plan, oder nicht? Braucht ihr was? Nicht einfach weiterlaufen! Eine miese Bombe ins Gesicht gegeben! Komplett geblutet, ja? Hast du mal in den Spiegel geguckt? Dein ganzes Gesicht ist zerfickt, ja? Der Klüge riebt nach, das hab ich dir tausendmal gesagt! Ob ich irgendeine Wahl hätte, ja? Nicht der Klüge riebt nach! Der Klüge tritt nach! Wanda, du gibst dir noch 500 Euro! Morgen! Ich fand 500 Euro! Von dir? Von uns! Wanda, bitte einer Kreide holen! Ich mach das! Es müssten jetzt nicht alle... Okay, dann hol dir jetzt zu dritt Kreide! Was mit den Computern aus der Schule? Wir brechen in die Schule ein und klauen die Dinger! Das wird so einfach! Alter! Mach den Scheißdachs, Julius! Tschüss! Ja secker! Ich hab den Jackpot gemacht, ja? Wo habt ihr das? Hey! Ich bin Möbelpacker, ja? Kann ich dir beim Ausziehen helfen? Setzt euch! Der Schaden geht in die Tausende. Tschüss, die haben ja richtig schnapp gemacht. Schnauze! Alles wie immer, ja? Kruppstadt steht noch. Und schöner ist auch nicht geworden. Aber wenigstens Sommer. Sonne und Beton, ja? Das wäre doch der typische Scheißopferdeutsche. Blond, dünn, scheiß Frisur.